Spielen wir am Amriswil on Ice. Es wird frosty. Wieder helfen, aber ich muss filmen. Ich würde meinen, wir gehen rein. Zuerst noch den Philipp abholen, damit die Rotze ein bisschen nach etwas tönt. Look who it is! Sauber und sicher zu Amriswil ankommen, tun wir natürlich zuerst ein bisschen aufstellen. Der Philipp hat geschaut, ob er echt im Mischpult noch einen Dinosaurierknochen findet. Dann sind wir königlich mit Speis und Trank verwöhnt worden. Dann in die Thermounterwäsche reinschlüpfen, ein bisschen einsingen und Abfahrt. Du, ich glaube, der Yves ist heimlich ein Drache. Wie immer war es richtig der Plausch gewesen. Merci, Amriswil. Wir kommen gerne wieder mal. Er ist ein Beauty Queen. Tschüss!